Welcome back zu Let's Play Tekkit. Da ist wieder das Scurry LP. Wie ihr noch seht, wir haben ein kleines Häuschen gebaut. Am gleichen Ort, wo vorher der kleine mickrige Teil war. Und auch ein bisschen abgeforstet. Und ja, jetzt gehen wir grad mal schauen, wie denn da aussieht. Wenn nachdem wir die Spinne und das Zeugs umgebracht haben. Stervet, stervet! Ich hoffe, man hört mich gut. Es ist ein Test. Und sonst mache ich mir noch lauter, dann tönt es vielleicht ein bisschen rosig, weiß nicht. Weil ich habe ein neues Mikrofon. Und ja. Da seid dann auch schon alles. So. Wenn man da hier läuft, wird automatisch wieder zugemacht. Das ist halt noch gut, weil dann kommen keine Zombies hier. Spinnen weiss ich nicht. Ob die hier kommen, ist ein bisschen fraglich. Also wir kommen... Nein, wir kommen auch nicht hier. So, dann wären wir da schon beim Eingang. Wir gehen auch automatisch auf. Und da, schönes Poster. Da wäre mein Bereich. Und ja, bis jetzt steht da noch nicht viel. Wir haben da ein bisschen die Kiste noch ein bisschen gezügelt und die Furnace hat jeder, also die Öfen. Da ist Sket sein Zimmerli. Da auch nicht wirklich viel. Also ist erst gerade fertig geworden sozusagen. Und dann gibt's da noch einen oberen Stock. Und darum der Haken nicht raus ist, kommen da immer Zombies und so. Da auch wieder ein cooles Poster. Drauf, Creeper. Ja, runter, runter. Service Room. Was heißt das echt? So, ich habe da geplant, Lager. Und zwar später, wenn wir mal eine Quarry haben oder so. Je nachdem, allgemein. Ja, da ein bisschen Lager oder dort Cobblestone, RC und der ganze. Sollte alles aufgehen. Ja. Und für da ist dann der Eingang da, damit man da könnt verkabeln etc. Und das dann unterm, also in Tekkit kann man ja da so Covers machen. Dann kann man Pipes etc. verstecken. Das heisst, wir können es da unterm Boden schön hinterher führen und das wird auch aufgehen. Also ungefähr. Weiß es auch nicht. Ja, dann haben wir da noch ein bisschen mehr Bilder. Ja, einfach mal wieder welche Bilder aufhängen, weil da mache ich praktisch nie und ja. Sind noch schöne eigentlich. Ausser die, was auch immer, Creeper, Zombie, was da auch immer ist. Naja. Ja, und da Maschinenraum, Lagersortierung, da hinten kommt dann der ganze Maschinenzeugs an. Also, wir werden damit bei Transposer und Sorting Machines machen. Und natürlich Tubes. Da gibt Redstone Tubes, Pneumatic Tubes, Restriction Tubes, Mag Tubes und Tube Force Field Projector. Keine Ahnung, das ist fürs Schutzschild, was da immer ist. Ah, ich finde das Wort dafür nicht. Egal. Ja, das ist so eine Art. Ziemlich viel Torches, weil es ist irgendwie ziemlich dunkel da rein. Vielleicht sollte ich da auch einfach mal ein bisschen aufstellen. Ah, ja, jetzt sieht's hell aus. Naja, gut. Ah, so sagt man doch lieber. Ah. Ja, es ist eh Tag. Also. Und warum man kein Fenster haben, ist, weil einfach niemand will oder kein Viech will, der da oben reingeht. Man weiss nie da Fenster, ob da. Ja, also ich hasse entschieden so. Wir müssen noch bereden mit dem Sket, weil er ist gar nicht da. Und ja. Da wär's dann auch schon gewesen, weil im Moment haben wir einfach nicht mehr Zeit zum Aufnehmen. Gibt wahrscheinlich heute nochmal ein Let's Play oder morgen. Also so 30 Minuten Folge, wie immer. Ja. Dann werden wir weitermachen. Ah, etwas habe ich noch gar nicht gezeigt. Das da. Ah, das geht. Das ist schlau gemacht. Ich meine, es kommen jetzt kein Creeper da rein, wenn wir da runtergehen. Ja, da ist unsere Mine. Da haben wir so ein kleines, also das geht da so ein kleines Stollen gebaut. Da machen wir besser einen Schalter an. Ja, schauen. Ah, wie heißt der? Hi. Oh je. Ah, da ist er. Na eben, zwei Stone. Gut, dann machen wir doch noch rasch. Zwei Steine, da haben wir sicher irgendwo in der Kiste. Oder ich habe ja Kabel. Ah, da ist zwei Stone. Machen der Glas behalte ich mal. Jawohl. Mach, mach. Ja. Wir haben ziemlich lang beim Abforschen gebraucht, weil wir sind da nicht irgendwie cheaten oder so. Und ja, der ganze hat uns etwa Stunde gekostet, um das zu bauen. Also ja, ziemlich viel. Aber es ist verdammt schön geworden, finde ich. Also die verschiedenen Holzarten und da noch ganze Hölzer, also kein Material, das schon verarbeitet ist. Das finde ich mega schön eigentlich. So, Knopf. Oh, was? Da habe ich Hunger. Ah ja, voll. So. Und warum haben wir das gemacht? Ja, einfach, weil wir ein schönes Häuschen wollen haben. Und da vorher ist einfach schlimm gewesen. So, jetzt kann man da reingehen, ohne dass man umgebracht wird. Und wie kommen wir jetzt raus? Mist! Ah, ich bin so schlau. Lalala. Naja. Geschehe nichts Schlimmeres. Nochmal zwei. Ah. Oh je. Ja, die tolle Iron Doors. Oder Eisentüre. Ja. Oder ja, Eisen. Ist Eisen. Was braucht man noch das Spider-Eye? Kann mir da etwas sagen? Ich glaube für Alchemie, hä? Also ja, für Tränke, besser gesagt. Ah, die da können wir dann auch mal noch machen. Dann können wir unser Haus vor Viecher schützen. Falls jemand nicht weiss, wie die Indication Torches gehen oder funktionieren. Oder überhaupt noch nie davon gehört hat. So. Ja. Yeah. Und der Knopf. Das habe ich schon gedacht. Wo ist jetzt der Knopf? So. So. Dann kann man wieder raus. Gut. Ohne dass ein Creeper kommt und die umbringt von hinten. Ja. Oh, etwas haben wir noch vergessen. Hi. Was sehr Wichtiges. Nämlich das Bett platzieren. Hi. Wenn wir da gehen. Ah. Ja, egal. Ich hau mein Bett mal. Ich will da so ein Himmelsbett da. So schön am Fenster. Ja. Gut, danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Sehr gut. Kohle ist immer gut. Ausser man hat eine Quarry und einen Kondenser. So, Zinn ist Redstone. I love Redstone. Ich bin immer noch der gleiche Redstone-Fanatiker wie früher noch. Und in der Tekkit-Mod hat's ja several